Ultron, die überlegene Verkörperung des Bösen. Gebt erst Ruhe, wenn er sein Ziel erreicht hat. Zeig's den bösen Jungs. Halt bereit zum Draufhauen. Wo sind die bösen Jungs? Jegliche Unvollkommenheit muss vernichtet werden. Auslöschung steht kurz bevor. 3, 2, 1 Wer war das? Du bist in vielerlei Hinsicht so unvollkommen, dass es meine Prozessoren überlastet. Auftreten. Dafür werde ich dich vernichten. Werde dich in die Nähe. Ich werde deine Handlungen nicht tolerieren. Attacke. Ich werde deine Energie haben. Okay. Nächstes Mal mache ich dich fertig. Nächste. Jetzt wirst du erleben, wie eine Niederlage schmeckt. Alter. Fehler. Lebensform greift an. Das müsste bereuen. Du bist auch nicht besser als diese gegnerhaften Menschen. Du mieser Staubfresser. Du bist der Lied. Deine Existenz wird bald enden. Knockout. Deine Niederlage ist logisch. Ich liebe solche Tage. Ich liebe solche Tage. Ich liebe solche Tage. Ich liebe dich Locusturu. Gel commission. Ich liebe diese Gefeine. Die Niederlage ist logisch. Ich liebe diese Leute. Einen Entsteig. Für das sind die Logistische Wel relentless Tompher. Ich liebe solche Tage. Team Herrschaft. Ein Punkt für die Lady.